letzten Versuch. Ja! Ich geht nicht! Schnell, Silvan! Ich geht nicht! Geht's noch? Und schnell. Aber der Beweis, glaube ich, an der Flügel. Hä? Der Beweis ist an der Flügel. Ah, ich hänge jetzt noch dran. Hast du es gesehen? Total. Ja, ich habe es aufgelassen, hoffe ich. Total voller Brust. Der Flug da wieder stehen. Ja, ja, ich habe schon wieder Schmetterling auf dem Gewissen, gell? Das hat er abgestellt. Also rund, hast du gesehen? Ja, das glaube ich ja nicht. Wo ist es doch vorne an den Flügel gegangen? Ja, das ist Ich meine, du siehst noch mit dem Heck reinkommen. ja. Das ist ja geil. Ja, das glaube ich ja nicht. Hey, schau mal, das an. Ja, das ist mega heiß. Hey. Es hat noch ein Loch gegeben. Wo? Ah, da, ja. Ja, mir geht nicht.